Ja, schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie also die Hähnchen mit Gemüse zusammen, ja, und Reis dazu, ja. Also ich habe jetzt hier die Hähnchen so ungefähr also 200 Gramm, 250 Gramm habe ich jetzt Hähnchen genommen. Dann habe ich jetzt hier die Kartoffel. Die Kartoffel habe ich so lang so geschnitten. Paprika, ja, so diese Art schneiden, also so richtig grob. Zwiebeln, auch so ein bisschen grob, ja. Tomaten, ja, Tomaten auch habe ich, eine Zwiebel, eine Tomaten habe ich genommen. Und die Paprika, ein bisschen 2 oder 3, aber kann ich nicht so viel reintun, aber trotzdem mal gucken, wie viel. Ja, dann habe ich die hier, also was habe ich jetzt, so die Zutaten? Die Zutaten habe ich jetzt genommen, jetzt hier, also Ingwer und Knoblauch. Die kann ich jetzt, die eine Teelöffel da reintun, marinieren. Also so mal marinieren hier, sehen Sie, ja. So, dann habe ich jetzt hier so 2 Esslöffel Joghurt. Die kann Sie jetzt hier, die 2 Joghurt, 2 Esslöffel Joghurt. Ja. Und dann habe ich hier also Paprika, Chili Puder, also ist ein bisschen scharf. Also wenn Sie wollen, dann kann Sie milde nehmen. So, die nehme ich jetzt die so halbe nehme ich für die Gemüse. So, da ist die jetzt hier Kummelpuder, dann nehme ich auch eine Teelöffel halbe nehme ich. So halbe lasse ich für Currypulver, halbe nehme ich. So, und halbe auch ein Teelöffel. So, ist ein Garam Masala, halbe Teelöffel, eine Viertel nehme ich jetzt und eine Viertel später. So, Korianderpuder, so auch eine Teelöffel, so halbe nehme ich jetzt. Und dann ist hier Salz, halbe Teelöffel kann man reintun erstmal. So, die kann Sie jetzt mischen, also und circa 20 Minuten stehen lassen, ja. So, diese ganzes Masala kann ich für eine Schüssel reintun, ja, so, weil mache ich jetzt für nur eine, so, das sind die fertig und die brauche ich. Und ein bisschen Öl, also brauche ich so circa, also 80 bis 100 Milliliter, ja. So, also kann sie jetzt hier so ein bisschen Öl, so ungefähr 2 Esslöffel, ja, und dann hier auch, ja, ein bisschen Öl brauchen wir, weil zu wenig. So, unsere Hitze ist erreicht. Haben wir jetzt dieses Hähnchen, kann wir jetzt reintun. Ja, so 2,5, also die machen wir jetzt so ihre Kochplatte und die einrühren dann. Auf der anderen Seite kann sie jetzt diese Kartoffel reintun.
So, gucken Sie mal, dass der Kartoffel ist ja so fast braun. Kann Sie jetzt die Tomaten reintun, die Zwiebeln, ja, die und ein bisschen Paprika. Also muss nicht so ganz also weich sein, also ein bisschen, also so ist genau. Ja. So, jetzt nehmen Sie jetzt die andere Wok. Ja, die Hähnchen da rein tun. So. Normal. Ja. Dann brauchen wir nicht das drei. So, der ist ja auch weich geworden. Ja. Die mussten Sie jetzt so die Fett nicht reintun, aber sonst die alles Gemüse da reintun. Nur Gemüse. Also haben wir hier. Ganze Fett muss er jetzt. So. So, kann sie jetzt diese Mix Reste Masala kann sie jetzt reintun. So, mal gucken. Ja, sehen Sie, jetzt ist fertig. Ja, wir reintun ein bisschen Koriander. Dann ist er fast fertig, Ende. Ja, ein bisschen Koriander reintun. Ja, so. Koriander habe ich jetzt hier ein bisschen so. Ein bisschen, also großzügig. Meine Damen und Herren, das ist ja fertig. Da mache ich jetzt der Rost. So, meine Damen und Herren, kann sie also amasieren, selber machen und wünsche ich guten Appetit. Also wenn meine Sender gefällt Ihnen, kann Sie kostenlos abonnieren. Und wenn Sie jetzt wirklich morgen Sie diese essen, kann Sie einen Kommentar schreiben, der war gut, nicht gut. Ja, dann wünsche ich guten Appetit und gute Zeit. Diese Krankheit muss ja aufpassen und auch wieder. Danke.